Hallo Fans des BVB, es ist der absolute Hammer. Wir haben die 120.000 Euro geknackt. Danke dafür, auch im Namen von Marc und Janni. Wir haben immer gesagt, 120.000 Euro, das ist unser Ziel. Dann lebt unser Projekt, dann wird es diesen Film geben. Am Borsigplatz geboren Franz Jakobi und die Wiege des BVB. Aber eigentlich geht es jetzt erst richtig los. Denn 250.000 Euro sind unser übergeordnetes Ziel. Damit haben wir noch einmal ganz andere Möglichkeiten, diesen Film zu realisieren. Dann sieht er einfach auch noch mal ein bisschen edler aus. Es ist ein Film von Brussen für Brussen. Lasst jetzt nicht nach. Erzählt weiter von unserem Projekt. Erzählt auch im Stadion bei der jetzt beginnenden Saison von unserem Projekt, eurem Nebenmann. Es wird gegen Braunschweig eine Aktion geben, dass wir Becher einsammeln für unser Projekt. Vielleicht trinkt ihr ein Bier mehr, eine Cola mehr. Sammelt Becher und gebt sie ab. Die Stellen, wo ihr das tun könnt, könnt ihr nicht übersehen. Oder spendet, lasst spenden, regt an zum Spenden. Franz-Jakobi.de. Das ist unsere Seite. Und auf dieser Seite werdet ihr auch sehen, wie viel Geld wir zusammenbekommen. Und das macht ganz schön stolz, zu sehen, dass alle an einem Strang ziehen. Ein Film von Brussen für Brussen. Vielen Dank bis hierher und weiter jetzt. Danke. Wir sind alle am Morsigplatz geboren, haben früh schon doch für alle Zeiten unser Herz verloren. Wir spürten, dass egal wohin die Fußballwelt sich dreht, Borussia Dortmund niemals untergeht. Es gab Zeiten, da ging's uns richtig schlicht. Wir blickten in den Abgrund und schworen uns jetzt erst recht. Gemeinsam durch das Tränental, geschlossen Hand in Hand und am Ende der dunklen Gasse erstrahlt die gelbe Wand. Borussia Dortmund, allein, 100.000 Freunde, ein Verein. Die Menschen im schwarz- und gelben Kurgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Wir denken an die Jungs von früher in tiefer Dankbarkeit. Unser Herz ist voller Leidenschaft, der Wille ist aus Stahl. Wer uns in unserem Stolz verletzt, der macht das nur einmal. Eine Liebe, die für alle Zeiten hält. Weil wir wissen, dass im schönsten Stadion der Welt elf Borussen auf dem Rasen für das große Ganzen stehen. Und wir für unseren PvP durch jedes Feuer gehen. Borussia Dortmund, 100.000 Freunde, ein Verein. Borussia Dortmund, 100.000 Freunde, ein Verein. Die Menschen im schwarz- und gelben Kurgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Es gab Zeiten, da ging's uns richtig schlecht. Wir blickten in den Abgrund und schworen uns jetzt erst recht. Gemeinsam durch das Tränental, geschlossen Hand in Hand. Und am Ende der dunklen Gasse erstrahlt die gelbe Wand. Borussia Dortmund, 100.000 Freunde, ein Verein. Borussia Dortmund, 100.000 Freunde, ein Verein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein. Die Menschen im schwarz- und gelben Ruhrgebiet werden immer stolz an deiner Seite sein.